Ab Oktober erscheinen manchmal auffallend rostfarbene Finken in unseren Parks und Gärten. Es sind Bergfinken, die bei uns den Winter verbringen. Ein Unterschied zum Buchfinken ist unter anderem der weiße Hinterrücken, der wie hier beim Baden auffällt. Im Frühjahr, bevor uns der Bergfink verlässt, hört man bisweilen seinen Gesang. Im Frühjahr, bevor uns der Bergfink verlässt. Untertitelung des ZDF, 2020